Hallo zusammen, heute zeige ich euch einen einfachen Trick, was man tun kann, wenn die Steckzunge an der Verkleidung klappert. Jeder kennt es, man fährt unwegsame Strecke und die Steckzunge klappert an der Seitenverkleidung. Dafür gibt es bei den meisten Autos diese Schiebelasche im Fahrzeug, den meisten ist die Funktion gar nicht bekannt. Dadurch kann man die Höhe oder Position der Steckzunge verändern. Diese Schiebelasche lässt sich ganz einfach am Gurt hin und her schieben. Man kann dadurch die Position der Steckzunge beliebig verändern. Das hilft nicht nur gegen das Klappern, sondern man kann sich die Steckzunge auch zur besseren Erreichbarkeit, also zum besseren Greifen beim Anschnallen, so positionieren, wie man es am liebsten hätte. Ob das ganz oben ist oder ganz unten, bleibt euch überlassen. Viel Spaß!